Cool, jetzt bin ich ein richtiger Hypnotiseur. Herzlichen Glückwunsch, Sie können jetzt hypnotisieren, wenn Sie wollen. Guck mir in die Augen, Kleines. Du bist jetzt ein Frosch. Hast du nicht hören? Hey, Frosch, mach schon, hüpfen sollst. Ach, so ein blöds Hähnchen. Oh, stimmt ja, ich hab's Zauberwort vergessen. Shakespeare. So, du, jetzt bist du ein Krieger, oder? Ja, es klappt. Fliegen, du bist jetzt ein Fliegen. Es funktioniert, jetzt bin ich der weltbeste Oberhypnotiseur. Das ist das Ende von den X-Tags. Heute Morgen hab ich mein Horoskop gelesen. Und was steht da drin? Dass ich locker gewinne. Und was steht in meinem? Dass ich locker gewinne. Ja, das war meins und es ist wahr, oder? Ich bin der Beste. Was sagt das nochmal? Ich bin der Beste. Ja, klar, nach mir. Shakespeare. Uh, jetzt hast du mich aber krass beleidigt. Shakespeare, Shakespeare. Habt ihr's gehört? Shakespeare. Shakespeare ist doch voll tot und vergammelt, Trash. Shakespeare, und du bist jetzt der Pavian. Auf dich hör ich doch gar nicht, du Lutscher. Pavian, Pavian, Pavian. Hey, Alter, was soll'n das werden? Es funktioniert. Ja. Jetzt lass mal stecken, Alter. Oh, setz dich wieder hin. Sag mal, hast du sie eigentlich noch alle? Schau mal, Bananen. Bananen. Hey, du hast ja einen Vollschuss. Möcht's, Elfli? Die Bananen? Ja. Dann muss sie dir holen. Ah! Ha, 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 ha. Affenburgsi. Ha, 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 ha. Du drehst ja voll am Rad, Alter. Ha, ha, ha. Du bist schuld, dass wir das Rennen verloren haben. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ich bin eine Schneeke. Ja, ja, und ich eine Fledermaus. So ein Hänger. Hä? Was ist denn eigentlich los mit dir? Blödes Schaf. Mäh. Doofe Kuh. Frische Milch. Lecky lecker. Jetzt ist mal gut. Extremente. Alter, du hast ja übernatürliche Kräfte. Und wer ist jetzt der Loser? Hä? Halt die Backen, Trash. Du nervst voll ab. Haben's dir denn meine Banane geschmeckert? Was fasert der denn für ein Schwachfug? Vergiss es, unwichtig. Shakespeare. Du wirst jetzt groß und pelzig wie ein altes Mammut. Mach lieber die Ohrmuschel, dich. Leg dich nicht mit ihm an. Er hat nämlich übernatürliche Kräfte. Miranda. Thomas! Bist du jetzt der Wurmli? Chameleon! Äh, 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 äh! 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 Verlaub auf mich, du Tittenfischli! Ha, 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 ha! Wir wussten... Insekt! Fieber! Guck mal, den Rückspiegel! Wir beschenkt mir! Oh, hier! Hund! Papa! Ah! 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 Fliege! Ah! Ah! He-he-he! Banane! Ah! He-he! Und einmal Dynamit, bitte! Hm, da! Und einmal Dynamit, bitte! Darf ich mal durch? Danke! Von hier kann ich die Optik auf die Ziellinie besser fokussieren! Alter! Du willst doch bloß vor mir da sein! Und was genau willst du mir damit sagen? Ach, nicht so wichtig! Nö, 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 nö. Und der Sieger von heute ist Dingstar mit seiner extra langen Zunge. Hihi, ich hab gewonnen. Ja, aber bloß wegen deiner langen Lutschleiste. Ist doch Latte, ich hab auf jeden Fall gewonnen. Sag mal, was stand da noch mal in deinem Horoskop? Da stand, du bist dran mit Buswienern. Ich bin doch nicht dein persönlicher Mistkäfer. Ups. Muss essen. Mach's ab, bis du siehst, was es zum Nachtisch geben tut. Extrem haufenrollig.